Also, dieser Scheißnebbi tut unserm Auto überhaupt net gut. Ja, warum? Is er da net angesprungen? Ja, des schon. Aber durch den blöden Nebbi hab ich die Straßenlatern übersehen. Ja, und jetzt is der Außenspiegel weg. Alles nur wegen dem Scheißnebbi. Ja, ja, der Nebbi. Ja, der Nebbi. Mensch. Du Rudi, mir is was Saublöds passiert. Was hast du denn angestellt? Ja, da waren auf einmal so Storner. Und jetzt haben wir ein Loch in der Windschutzscheibe. Ja, ich weiß auch net, wie ich des so sagen soll. Ja, sag halt einfach, Storschlag, die hat's ein paar Storner in die Scheibe reingeschleudert. Nein, net ganz. Es is eher so, dass ich in Storner reingeschleudert bin. Hä? Na ja, in die Mauerstor vom Nachbarn. Hä, wie bitte? Die Mauer is ja höchstens einen halben Meter hoch. Da kommst du mit der Windschutzscheibe überhaupt net hin. Ja, wenn's Auto liegt, na schon. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.